Jungritter lerne, Gott liebhaben, Frauen so Ehre, so wächst dein Ehre. Über Ritterschaft und Lehre, Kunst, die dich zieret und in Kriegen zu Ehren hofieret. Irringens gut Fässer, Gläffen, Speeren, Schwert und Messer, Mannlich bederben und in anderen Händen verderben. Haue drein und hurt, dann rausch hin, triefe oder lass fahren, das in die Weißen hassen, den man sieht preißen, darauf dich sasse, alle Kunst habe ein Läng und Masse. Willst du Kunst schauen, sich link gehen und recht mit hauen, und link mit rechten, ist das du stark begehrst fechten. Wer nach geht hauen, der darf sich Kunst nicht freuen. Hau nahet, was du willst, kein Wechsler kommt an dein Schild. Zu Kopf, zu Leib, die Zeckruhe nicht vermeid, mit ganzem Leib fich, was du stark begehrst, zu treiben. Hör, was da schlecht ist, fich nicht oben link, so du recht bist, und ob du link bist, im rechten auch sehr hinkest. Vor und nach, die zwei Ding, sind aller Kunst ein Ursprung. Schwäch und stark, indes das Wort damit merkt, so magst du lehren, mit Kunst arbeiten und wehren. Fünf Hau lehre, von der rechten Hand, wer das wäre, dem wir geloben, in Kunsten gern zu lohnen. Zornhau, Krump, Zwerch, Hatschiller, Mitscheidler, Alba versetzt, Nachreisen, Überlauf, Hau setzt durch Wechselzug, durch Lauf abschneide, Hände dein Druck, hängen und mitblößen, Schlach, Fach, Streich, Stich mit Stoßen. Der ist sieben Zerchen an der Zahl und heben sich an den fünf Höhen an. Item Nun, Mörg, der erst Hau, heißt der Zornhau, der ander der Krumphau, der dritt der Zwerhau, der vierter Schielhau, der fünft der Scheitel, der sechst, das sind die vier Hütten, das siebent, die vier Versetzen, das acht, die Nachreisen, das neid, die Überlaufen, das zechend, die Absetzen, das elft, das Durchwechseln, das zwölft, das Zucken, das dreizehnte, die Durchläufen, das vierzehend, die Abschneiden, das fünfzehend, die Händtrucken, das sechzehend, die Hängen, das siebzehend, das sind die Winden. Wer dir Oberhauet, so hau Ort im Dreuert. Wird er es gewahr, so nimm's oben ab Anfahr, bis stärker wieder, und stich sich erst, so nimm es wieder. Das oeben mörk, hau Stichleger, weich oder hört, in des unfair nach, und hoot dein Krieg sich nicht gech, wess der Krieg riemt, oben neider wird er beschämt. In allen Winden, hau Stichrechtlern finden, auch sollt du mit Brüch prüfen, hau Stichoderschnitt in allen treffen, den Meistern willst du, so öffen. Vier bloß Wisse, Rehm, so schlechtst du Gewisse, an alle vor, und Zwiefel wie ärgebar. Will du rächen, die vier bloßen künstlich brechen, oben du plier, unten recht mutier. Ich sag dir für wahr, sich zu Schutz kann Meister Anfahr, haust du es recht vernommen, zu Schlage mag er kleinkommen. Krump auf die Hände, wirf den Ort auf die Hände, Krump wer so setzet, mit schreiten er viel Hau letzet. Hau Krump zu den Flächen, den Meistern willst du sie schwächen. Wenn es klutzt oben, so stand ab, das will ich loben. Krump nicht kurz hau, durchwechsel damit schau. Krump wer dich irrt, der Edelkrieg ihn verwirrt, dass er für wahr nicht weist, wo er sei ohne Fahr. Zwerch benimmt, was von Tag her kümmt, Zwerch mit der Störg, den Arbeit dummet merk, Zwerch zu dem Flug, zu dem Ochsen hart gefuge, was sich wohl Zwerch mit springe, dem Haupt gefähret. Flair wer wohl fuhret, von unten nach Wunsch erruret, Verkehrer zwinget, durch Läufe auch mit ringet, den Ellenbogen gewisse nimm, spring ihm in die Waage. Fehler zweifach, triff mal den Schnitt mit Macht. Zweifach ist für was, schreit in Lung und bis nicht lass. Schiller einbricht, was Buffler schlecht oder stücht, wer wechselt, trawet Schiller in der Uß beraubet. Schill kurst er dich an, durchwechsel er siegt ihm an. Schill zu dem Ort, und neih den Hals und furcht. Schill zu dem Oberhaupt, Hände will du bederben, der Scheitler dem Antlitzes gefähr, mit seiner Kehr der Brust fast gefähr, was vor ihm kommt, die Kron das abnimmt. Schneid durch die Krone, so brauchst du sei hart schon, die Stuch drucke, mit Schnitte sei abzucke. Vier Läger allein, da vor Halt und Flucht die Gemein, Ochsflug Alba von Tag, sei dir nicht unmehr. Vier sind Versetze, die die Läger auch sehr letzte. Vor Versetze hielt dich, geschicht es sehr, es mit dich. Ob dir versetzt ist, und wie das da komme ist, höre, was ich rate, reiß abe, hau schnell mit Ratte. Setz an vier Ende, bleib da, Ruf leere, willst du enden. Nachreiße leere, zweifach oder schneid in die Wehre. Zwei äußere Ninn, dein Arbeit danach beginn, und briefe die Gefährt, ob sei sind weich oder hort. Fuhle leere, indes das Wort schneidet, zehre. Nachreißen zwiefach, trifft man die alten Schnitt mit Macht. Wer unten remet, überlan überlaufenden, der wird beschämet, wenn es klutscht oben, so stört, das will ich loben. Dein Arbeit mach, oder hert Druck zwiefach. Lern absetzen, hau, stich künstlich letzen. Wer auf dich sticht, dass dein Ohr trifft, und seine brücht. Von beiden Seiten, triff allemal, will du schreiten. Durch wechseln leere, von beiden Seiten stich mit Sehre. Wer oft dich bindet, durch wechseln schier Bind findet. Nahend in Binden, das Zucken geht gut finden. Zug trifft er, Zug mehr, Arbeit erfindet, das tut weh. Zug in allen Treffen, den Meistern will du sei effen. Durchlauf laus hangen, mit dem Knopf vergreif, will du rangen. Wer gegen der Stärke, durchlauf damit Mörke. Der ab die Hörten, von unde in beiden Gefährten. Vier sind der Schnitt, zwei unten zwingen oben mit. Schneide Wände, zu Flächendruck die Hände. Zwei hängen werden, aus einer Hand von der Erden, in allem Gefährt. Haus, dich lege oder weich oder härt. Sprechfenster mach, stand freilich, besichere sie in Sach. Schlage in das er schnappe, wer sich von der Zühe dappe. Ich sagte für wahre, sie schützt kein Mann ohne wahre. Haus, du recht vernommen, zu Schlage mag er kein kommen. Wer wohlführet, und recht bricht, und endlich gar bericht, und bricht besunde, öglichs im Drau, wieder, wer recht wohl hänget, und Winden dummit bringet, und Winden acht, mit rechten Wegen ertracht, und jo, ihr eine, der Winden selb dritt, ich meine, so, so, sind ihr zwingt sich, und für selb sei einzigen, von beiden Seiten, acht Winden leer mit Schritten, und brieft da die Gefährt, nicht mehr dann weich oder herrt. und dann wird es auch, das heißt, Vielen Dank.